Es ist Mittwoch, 4:20 Uhr, Mini-Fuzzy-Show. Mini-Fuzzy-Show. Und wir machen heute eine regionale Reise. Oh, Junge. Unser Gast Kevin neulich hat ja auch eine Band. Und ich weiß, dass du gerade, dadurch, dass du sie live gesehen hattest, einen sehr, sehr tollen Eindruck davon hattest. Ja. Und deswegen ist es keine Reaction, ich sag mal, unsererseits so, sondern eher eurerseits. Und wir zeigen Nee, das macht Sinn. Das ist gut. ergibt Sinn. Ja, das ist gut. Da Kevin auch ja halt bei uns zu Gast war und ich seine Musik halt persönlich auch so sehr, sehr gerne mag, zumal er uns damals auch zu unserem ersten Auftritt mitverholfen hat, mit meiner Stoner-Band Ja. damals, wollen wir jetzt einfach Eject Noise Fix auch mal euch präsentieren. So ist es. Ja. Und da wir hier bei der Mini-Fuzzy-Show sind, haben wir nur 15 Minuten Zeit. Wie immer gilt, ich kenne nichts von dem, was du mir zeigst, abgesehen jetzt quasi. Ja gut, die Aufnahmen kennst du wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich nicht. Ich kenne auch die Songs beim Namen nicht. Ich fand auch nur nicht. deren Auftritt, den einen, den ich genießen konnte, den fand ich Wahnsinn. Ja. Ich bin gespannt, ob das auch auf dem YouTube-Kanal so rüberkommt, auf dem YouTube-Shit. Und ich würde sagen, wir starten einfach mal. Ja, wie gesagt, Eject Noise Fix, der Kevin war schon in dieser Show und ich bin gespannt, was wir jetzt so kredenzt bekommen. Wie immer auch gerne eure Meinung in die Kommentare, darüber freuen wir uns immer sehr. Ja. Und ich würde sagen, einfach mal Klick. Klick. Kann ich nicht sagen. Das ist Kevin. Ein Düse-T-Shirt an. Das war man bei mir ja auch schon das eine oder andere Mal. Ja. Sind die halt auch nur zu zweit. Ich sag ja, ich weiß nicht, ob das so. Ja gut, die Kamera tut ihr Bestes, aber ich weiß nicht, ob das so rüberkommt, weil das war, als ich sie gesehen habe live, war das so energetisch, so geil. Und ich weiß nicht, ob man das auf YouTube übertragen kann. Nee, ich glaube, das bildet die Aufnahme nicht wieder. Das stimmt. Also, das ist halt wirklich live. Pure Energie. Ja, Ist geil. echt krass, ja. Also gerade die Dynamiken, die von Roman am Schlagzeug dann auch noch mitkommen und es ist halt Noise Rock und es ist laut. Also Ja. ich habe auch oft genug schon was in die Ohren nehmen müssen, aber das ist echt geil. Also ja, Wahnsinn, was für eine Energie. Dazu finde ich natürlich eine Telecaster auch sehr sympathisch. Ja, Ich persönlich habe mich ja auch in Telecaster verliebt. zu Recht. Dieser Effekt live, wenn der dir so in die Ohren... Geil. Ich freue mich, die Jungs bald wieder live zu sehen. Ach, tatsächlich. Ach, tatsächlich, ja. Da werden wir euch natürlich auch mit hinnehmen. Ja. In der Insta-Story zum Beispiel. Vielleicht bringen wir auch nochmal so Vielleicht- kurze Videos raus oder so dazu. Ja, vielleicht schnacken wir nochmal mit den Jungs beim Aufbauen Ja. oder so. Also das wird am 29.04. in der Lauschbar sein. Aber das erzähle ich gleich. Lass die beiden einfach ballern, Alter. Klassiker. Gab es von denen eigentlich mal was Aufgenommenes? Also du meinst so albumtechnisch? Ja. Nein. Schade. In den bummelig 9 Jahren, die es sie gibt, nein. Schade. Ja, Wobei, wie gesagt, auch es das ist Video... schwierig zu bannen, ganz ehrlich. Ja, Also da könnte ich mir... Ach, krass.
Auch dieses Video mittlerweile 8 Jahre alt. Ja, das ist, glaube ich, mit eins der ersten. Würde ich jetzt mal tippen. Da waren sie noch jung und hatten Energie. Ja. Ja. Ja, nein, also ich könnte mir da eher vorstellen, dass die Jungs vielleicht, ich sag mal, ein Session-Album machen. Also sprich, wirklich live einspielen, gut, alles schön verpackt, ja, aber dann auch raw, richtig echt. Und ich sag mal, das dann auch vielleicht noch mit Kamera mitlaufen lassen oder keine Ahnung, würde ich halt nicht so clean irgendwie aus dem Studio, glaube ich, so. Nee, ganz clean, abkaufen. Selbstverständlich nicht. Aber weiß ich nicht. Ja, wie du schon sagtest, ist es, glaube ich, sehr schwer zu bannen. Ja. Und wir ziehen uns auch gleich schon den zweiten Song rein. Mini Fuzzy Show. Mini Fuzzy Show. Eject Noise Fix, self-titled. Also auch der Song heißt Eject Noise Fix und ich würde sagen, einfach mal klicken. Genau. Auch herrlich kurz. Die Songs sind kurz gehalten, das finde ich sehr gut. Klick. Ach, das ist auch ein Video. Roma. Oberkörperfrei. Oh, an den Song kann ich mich erinnern. Ja. Aber das klingt ja auch schon ein bisschen mehr nach Studio. Es ist jetzt... Also, aber es ist halt da so live aufgenommen, ne? Also über Mischpult und genau, allem aber und so in der Qualität würde ich mir ein Album vorstellen. Ja. Geil. Auch schön wieder zurück aufs Main-Theme gekommen. Kevin fühlt das auch richtig. Ja. Das ist schön anzusehen. Und Roman verausgabt sich. Aber ich weiß, in dem Proberaum ist es im Sommer auch so elendig heiß. Das Problem haben ja viele Proberäume. Ja. Oh. Es ist halt unten irgendwo im Sumpf ganz tief. Ja. Ja, wie gesagt, ich weiß nicht, ob man das ansatzweise nachvollziehen kann, was für eine Power da live rüberkommt, gerade wenn das halt so Also unglaublich, da finde ich schon ein bisschen besser. unglaublich aber knallt. Ja, es ist Wahnsinn. Also Aber schön. der Roman und der Kevin kommen ja auch so ein bisschen oder haben ja mal mit Schubi und Jan von Disneyland. Kevin und Roman waren übrigens haben früher mit Schubi und mit Jan von Disneyland Jo, hatten wir auch schon. bei Selma zusammengespielt und also da haben wir auch so diese Verbindung und unter anderem diese Verbindung wird auch dann am 29.04. halt in der Lauschbar stattfinden beim Sturgeon Fest. Und da sind halt Disneyland, Eject Noise Fix und Choke the Palm Tree dabei. Da haben wir sie wieder alle. Ja. Es ist, die ganze Stoner-Szene ist offensichtlich ein Dorf. Ich glaube, das ist eine Noise-Szene. Ja gut, die komplette Noise-Szene und Stoner Rock Genau. und alles, was da so mit drin hängt, ne? Der ganze Schmodderrauten, der hängt ja offensichtlich incestuös zusammen. Ja. Und ich würde sagen, wir ziehen uns Wir einfach haben nochmal noch Zeit, weil die dritte Kürze, Nummer weil rein. in der Kürze liegt die Würze und wir haben Zeit. Geil.
Eine Minute. Ich würde sagen, wir ziehen uns einfach nochmal die dritte Nummer hier rein. Candlelight Fucker. Wie gesagt, wir sind sehr gespannt auf eure Kommentare, ob man das so ein bisschen fühlen kann. Ja. Das ist sogar aus der Lauschbar jetzt gleich. 2017. Ja. Ich weiß, dass bei der Aufnahme die Bassspur fehlt. Schöner Beat. Ich wollte gerade die Kamera-Überblendeffekte beziehungsweise die Nachbearbeitungsüberblendeffekte bewundern. Oh, schön Augen schließen dabei. Ein schöner Clean Sound. Ja. Oh, die Drums gehen schon mal weiter. Wir sind schon im Party-Modus. Ist geil. Wie sich der Schlagzeuger mal abstrampelt. Heftig, ganz geil, ja. Und Kevin Still ist ganz ruhig. Ich hab einen Riff hier. Und halt genau solche Momente, die knallen live Ja. so übel. Ist so. Du spürst das im Ohr Ja. einfach und Wie gesagt, ich kann mich noch dran erinnern, da war auch so ein übelster Sumpf auf einmal zu hören, aber so richtig. Also es war nur noch Geballer und da hat der Kevin halt auch irgendwie so seine Gitarre auf den Boden angeschlagen und so. Das war in dem Moment halt einfach so unglaublich krass. Also das war ist faszinierend. Also schaut euch die Jungs wirklich live an, das lohnt sich oder holt sie in eure Städte. Die Ja. haben Bock. Genau, alles Wichtige zu Eject Noisefix werden wir euch natürlich verlinken. Ich sag's jetzt noch einmal, ne? Einmal. Ich sage es euch jetzt noch ein einziges Mal. Gerne, wir lesen immer sehr, sehr gerne eure Kommentare und wüssten natürlich auch gerne, was ihr von Eject Noisefix haltet, ob ihr euch die geben würdet, live, wie gesagt live, ein unglaubliches Brett, ob das auch YouTube-mäßig so ein bisschen nachvollziehbar ist. Und ansonsten... heiß für mehr. Und ansonsten schaut auch gerne auf unserem Instagram-Kanal vorbei oder auf unsere Spotify-Playlist. Da werden wir alles immer so hinzufügen, was denn geil war in dieser Show. Und damit habt ihr eine perfekte Stoner-Rock-Playlist und natürlich alles, was damit zusammenhängt. Und ansonsten würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Ja. Reingehauen, auf Wiederschauen.